Sohnes und des Heiligen Geistes. Die Gnade unseres Herrn Jesus Christus, der Liebe Gottes des Vaters und die Gemeinschaft des Heiligen Geistes sei mit euch. Liebe Kinder, liebe Schwestern und Brüder, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, ich begrüße Sie ganz herzlich zu unserem Gottesdienst am 4. Sonntag in der Osterzeit in der Pfarrkirche St. Johannes in Oberkassel. Im heutigen Evangelium sagt Jesus: Ich bin der gute Hirte. Der gute Hirt lässt uns nie im Stich. Er nimmt uns in seine Arme. Er hat Augen, die uns voll Güte sehen und helfen. Er hat horchende Ohren, die unsere Bitten hören. Er hat ein Herz, das uns versteht und liebt. Jesus sagt weiter im Evangelium: Die meinen kennen mich und folgen mir. Er fordert uns auf: Seid keine dummen Schafe, die irgendjemandem nachlaufen, sondern wisset, wenn ihr folgt. Bevor wir die heilige Messe feiern, fragen wir uns: Kenne ich Jesus, den guten Hirten? Höre ich seine Stimme in meinem Alltag? Wir bitten Gott um sein Erbarmen. Herr Jesus Christus, du bist der gute Hirte, der sein Leben hingab für seine Schafe. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Du kennst uns und liebst uns, wie wir sind. Christe, deine Stimme hören, zusammenführen zum ewigen Leben. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Der allmächtige Gott erbarme sich unser. Erlasse uns die Sünden nach und führe uns zum ewigen Leben. Gloria, Ehre sei Gott und Friede den Menschen seiner Gnade. Gloria, sei Gott, er ist der Friede unter uns.
Jesus Christus, des Vaters Sohn, nimm an unser Gebet. Du nimmst hinweg die Schuld der Welt, erbarm dich unser Gottes Lamm. Lasset uns beten. Allmächtiger, ewiger Gott, dein Sohn ist der Kirche siegreich vorausgegangen als der gute Hirt. Geleite auch die Herde, für die er sein Leben dahin gab, aus aller Not zu ewigen Freude. Darum bitten wir durch ihn, Christus, unseren Herrn. Lesung aus der Apostelgeschichte. In jenen Tagen sagte Petrus, erfüllt vom Heiligen Geist: Ihr Führer des Volkes und ihr Ältesten, wenn wir heute wegen einer guten Tat an einem kranken Menschen darüber vernommen werden, durch wen er geheilt worden ist, so sollt ihr alle und das ganze Volk Israel wissen, im Namen Jesu Christi, des Nazareners, den ihr gekreuzigt habt und den Gott von den Toten auferweckt hat. Durch ihn steht dieser Mann gesund vor euch. Dieser Sohn, dieser Jesus ist der Stein, der von euch Bauleuten verworfen wurde, der aber zum Eckstein geworden ist. Und in keinem anderen ist das Heil zu finden, denn es ist uns Menschen kein anderer Name unter dem Himmel gegeben, durch den wir gerettet werden sollen. Wort des lebendigen Gottes. Denn der Straße
doch mit uns. Unser Weg ist der Mann aus Nazareth, und er macht frei und glücklich jeden, der mit ihm geht. Den Weg mit Jesus, unserem Herrn. Lesung aus dem 1. Johannesbrief. Schwestern und Brüder, seht, welche Liebe uns der Vater geschenkt hat. Wir heißen Kinder Gottes und wir sind es. Deshalb erkennt die Welt uns nicht, weil sie ihn nicht erkannt hat. Geliebte, jetzt sind wir Kinder Gottes. Doch ist noch nicht offenbar geworden, was wir sein werden. Wir wissen, dass wir ihm ähnlich sein werden, wenn er offenbar wird. Denn wir werden ihn sehen, wie er ist. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott. In einer Zeit sprach Jesus: Ich bin der gute Hirt. Der gute Hirt gibt sein Leben hin für die Schafe. Der bezahlte Knecht aber, der nicht Hirt ist und dem die Schafe nicht gehören, sieht den Wolf kommen, lässt die Schafe im Stich und flieht. Und der Wolf reißt sie und zerstreut sie. Er flieht, weil er nur ein bezahlter Knecht ist und ihm an den Schafen nichts liegt. Ich bin der gute Hirt. Ich kenne die meinen und meinen kennen mich, wie mich der Vater kennt und euch den Vater kenne. Und ich gebe mein Leben hin für die Schafe. Ich habe noch andere Schafe, die nicht auf diesem Stall sind. Auch sie müssen ich führen, und sie werden auf meine Stimme hören. Denn wird es nur eine Herde geben und einen Hirten. Deshalb liebt mich der Vater, weil ich mein Leben hingebe, um es wieder zu nehmen. Niemand
niemand entreißt es mir, sondern ich gebe es von mir aus hin. Ich habe Macht, es hinzugeben, und ich habe Macht, es wiederzunehmen. Diesen Auftrag habe ich von meinem Vater empfangen. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Ich habe, liebe Schwestern und Brüder, ich habe einmal in der Zeitung gelesen, es gibt 2 Sorten von Hirten. Die einen sind an der Wolle interessiert, die anderen sind am Fleisch interessiert. An den Schafen selbst liegt ihnen nichts, Wolle oder Fleisch. Jesus ist nicht solch ein Hirte. Es geht für Jesus nicht um Wolle oder Fleisch, sondern um die Schafe selbst. Er ist auch nicht daran interessiert, etwas von den Schafen zu bekommen. Ganz im Gegenteil, er gibt sein eigenes Leben hin für die Schafe, damit sie Leben in Fülle haben. Sein Leben hingeben bedeutet nicht, dass er einmal für uns gestorben ist. Die Hingabe geschieht täglich. Jesus lebt für die Menschen. Er ist ganz für sie da, um ihnen zu helfen und sie zu trösten. Ein weiteres Kennzeichen dieses Hirten ist, dass die Schafe dem guten Hirten gehören. Jesus hat in seinem Leben für seine Schafe gezahlt. Die Schafe sind sein Eigentum. Liebe Gemeinde, in der Taufe ist jeder von uns Christi Eigentum geworden. Wir gehören ihm. Er ist eine der großen Sehnsüchte heute. Jeder Mensch braucht einen, bei dem er sich geborgen fühlt. Gerade in diesen Tagen fühlen sich viele Menschen einsam. Natürlich leben die Menschen so dicht zusammen wie noch nie vorher. Doch es gibt eine große Einsamkeit. Darum ist es gut zu wissen, dass wir jemanden haben, zu dem wir gehören, bei dem wir Heimat finden. Jesus sagt, die meinen gehören mir. Zu jedem von uns sagt er, du gehörst zu mir. Im Evangelium sagt Jesus, ich kenne die meinen und die meinen kennen mich. Das Kennen, von dem Jesus hier spricht, ist nicht nur ein Kennen mit dem Verstand, sondern ein Kennen mit dem Herzen. Ein Kennen, das aus der Liebe geborgen ist.
Jesus kennt unsere Schwächen und Stärken. Er kennt unsere Freude und unser Leid. Er kennt auch unsere Schuld und Angst. Er kennt unsere Not und Enttäuschungen. Er kennt unsere guten Willen und den oft so schwachen Willen. Liebe Mitchristen, Jesus kennt uns durch und liebt uns dennoch. Das macht uns froh und dankbar. Jesus sagt uns heute: Ich bin euer guter Hirt. Sein Wort ist Angebot und Auftrag von uns. Selbst gute Hirten für unsere Mitmenschen zu werden. Amen. Wir sprechen Glaubenbekenntnis. Ich glaube an Gott, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten und von uns gestorben, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tag auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt der Rechten Gottes des allmächtigen Vaters, von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Herr unser Gott, du hast uns alles anvertraut, dass wir teilnehmen an deiner Liebe. Wir bitten dich. Stärke deine Kirche im Dienst für Gerechtigkeit, Frieden und Bewahrung der Schöpfung. Lass sie tatkräftig mitarbeiten an Reformen für eine bessere Welt. Gott der Liebe. Auf der ganzen Welt wird heute um geistliche Berufe gebetet. Erwecke in vielen Menschen den Mut, deinem Geist zu folgen und den Einsatz ihres ganzen Lebens dort zu wagen, wo du sie durch ihre Fähigkeiten hinführen willst. Gott der Liebe. Gib, dass Frauen und Männer, die einander ihr ganzes Leben anvertraut haben, dieses Geschenk sorgsam bewahren und füreinander immer bessere Hirten werden. Behüte unsere Kinder, wo sie ihren eigenen Wege gehen wollen und müssen. Gott der Liebe. Schenke den Kranken und chronisch Leidenden die Erfahrung deiner heilsamen Nähe durch aufmerksame Mitmenschen, durch das trostvolle Wort der Bibel und durch das Sakrament der Krankensalbung. Gott der Liebe.
Zeige deine rettende Macht an unseren Verstorbenen. Lass sie dich schauen von Angesicht zu Angesicht. Gott der Liebe. Herr, das sind einige unserer Bitten. Erhöre sie und hilf uns in all unseren Nöten durch Christus, unseren Bruder und Herrn. Amen. Deinen Jubel, o Herr, deiner Engel und himmlischen Ehre. Das erhebt meine Seele zu dir, o mein Gott, großer König, Lob sei dir und Ehre. Herr, du kennst meinen Weg und du ebnest die Bahn und du führst mich den Weg durch die Wüste. Lasset uns beten. Herr unser Gott, gib, dass wir dir allezeit danken. Durch die Feier der österlichen Geheimnisse, in ihnen führst du das Werk der Erlösung fort. Mache sie für uns zur Quelle der unvergänglichen Freude. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Der Herr sei mit euch. Erhebet die Herzen. Lasset uns danken den Herrn, unseren Gott. Das ist würdig. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Vater, in diesen Tagen freudig zu danken, da unser Osterlamm geopfert ist, Jesus Christus. Das Alte ist vergangen, die gefallene Welt erlöst, das Leben in Christus erneuert. Darum preisen wir dich in österlicher Freude und singen mit den Chören der Engel
das Lob deiner Herrlichkeit. Ja, du bist heilig, großer Gott. Du bist der Quell aller Heiligkeit. Darum kommen wir vor dein Angesicht und feiern in Gemeinschaft mit der ganzen Kirche den ersten Tag der Woche als den Tag, an dem Christus von den Toten erstanden ist. Durch ihn, den du zu deiner Rechten erhöht hast, bitten wir dich, sende deinen Geist auf diese Gaben herab und heilige sie, damit sie uns werden Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Denn am Abend, an dem er ausgeliefert wurde und sich aus freien Willen den Leiden unterwarf, nahm er das Brot und sagte Dank, brach es, reichte es seinen Jüngern und sprach: Nehmet und esset alle davon. Das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte in seinen Jüngern und sprach: Nehmet und trinket alle daraus. Das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens. Dein Tod, o Herr, verkünden wir, und deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis des Todes und der Auferstehung deines Sohnes und bringen dir so das Brot des Lebens und den Kelch des Heiles dar. Wir danken dir, dass du uns berufen hast, vor dir zu stehen und dir zu dienen. Wir bitten dich, schenke uns Anteil an Christi, Leib und Blut und lass uns eins werden durch den Heiligen Geist.
Gedenke deiner Kirche auf der ganzen Erde. Vollende dein Volk in der Liebe. Vereinigt unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Gebhard und alle Bischöfe, unseren Priestern und Diakonen und mit allen, die zum Dienst in der Kirche bestellt sind. Gedenke unserer Brüder und Schwestern, die entschlafen sind, in der Hoffnung, dass sie auferstehen. Nimm sie und alle, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind, in dein Reich auf, wo sie dich schauen von Angesicht zu Angesicht. Vater, erbarme dich über uns alle, damit uns das ewige Leben zuteil wird in der Gemeinschaft mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit dem heiligen Josef und mit allen, die bei dir Gnade gefunden haben von Anbeginn der Welt, dass wir dich loben und preisen durch deinen Sohn Jesus Christus. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir Gott, allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes alle Herrlichkeit und die Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Lasset uns beten, wie der Herr uns zu beten gelehrt hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Erlöse uns, Herr allmächtiger Vater, von allem Bösen und gib Frieden in unseren Tagen. Komm uns zu Hilfe mit deinem Erbarmen und bewahre unsere Verwirrung und Sünde, damit wir voll Zuversicht das Kommen unseres Herrn Jesus Christus erwarten. Denn dein ist das Reich, die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Der Herr hat gesagt, seinem Aposteln gesagt, Frieden hinterlasse ich euch, meinen Frieden gebe ich euch. Deshalb bitten wir, Herr Jesus Christus, schau nicht auf unsere Sünde, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei allezeit mit euch. Gib einander ein Zeichen des Friedens und der Versöhnung. Gottes Lamm, Licht in dunkler Zeit. Jesus Gottes Lamm, Weg zur Menschlichkeit. Jesus Gottes Lamm, mach uns frei von Schuld. Gib uns deinen Frieden, erbarme. Gottes Lamm, Tod der Leben spürt. Jesus Gottes Lamm, Tür, die weiterführt. Jesus Gottes Lamm,
Mach uns frei von Schuld. Gib uns deinen Frieden, erbarme dich. Jesus Gottes Lamm, bleibe guter Hirt. Jesus Gottes Lamm, halt dem, der verehrt. Jesus Gottes Lamm, mach uns frei von Schuld. Gib uns deinen Frieden, erbarme dich. Jesus Gottes Lamm, Brot, das Hoffnung speist. Jesus Gottes Lamm, wenn der Geist verheißt. Jesus Gottes Lamm, mach uns frei von Schuld. Gib uns deinen Frieden, erbarme Seht das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Wer von diesem Brot isst, wird in Ewigkeit leben.
Lasset uns beten. Gott, du Hirt deines Volkes, sieh voll Huld auf deine Herde, die durch das kostbare Blut deines Sohnes erkauft ist. Bleibe bei ihr und führe sie auf die Weide des ewigen Lebens. Darum bitten wir durch ihn, Christus, unseren Herrn. Ich bedanke mich bei Ihnen allen, dass wir diesen Gottesdienst zusammen feiern können. Besonderen Dank gilt dem Herrn Reinhold Schmidt, dass er Übertragung ermöglicht. Und allen, die den Gottesdienst mitgestaltet haben, den Organisten Matthias, der auch gesungen hat, und beiden Lektoren, Margaret und Werner, und unserer Messnerin, Frau Deuser. Der Herr sei mit euch. Der allmächtige Gott hat uns durch die Auferstehung seines Sohnes aus Sünde und Tod befreit. Er segne euch und schenke euch seine Freude. Amen. Und Christus, mit dem wir auferstanden sind, durch den Glauben, bewahre in euch die Gabe der Erlösung. Gott hat uns in der Taufe angenommen als Kinder seiner Gnade. Er schenke euch das verheißene Erbe. Amen. Das gewähre euch der dreieinige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag. Geht hin in Frieden. Bleibe, Herr, jetzt bei uns, wenn wir nach Hause gehen, sei bei uns auf all unseren Wegen. Egal, ob der Himmel weint, ob die Sonne lacht, es begleite uns dein Segen. Wir kamen hier zusammen, weil wir Christen sind. In deinem Namen, Jesus, waren wir da. Du nennst uns deine Freunde, wir gehören zu dir. Wenn wir versammelt sind, bist du uns nah. Bleibe, Herr, jetzt bei uns, wenn wir nach Hause gehen, sei bei uns auf all unseren Wegen. Egal,